Stella, da hat er wieder ausgetauscht. Dein gegen sein, das gibt's gar nicht. Boni! Komm, spuckst du das mal hier aus. Ja, Sally! Ja! Ja, Bruni, leg dich hin, ne? Stella rennt wieder zu Hause, du. Schönen Dank auch. Wo ist Schnauzi? Hoffentlich fängt er nicht auch noch an, Ball zu spielen, ne? Ja, das ist mein Tessi, Baby. Ja, Tessi, Tessi! Tessi, Tessi! Ja, was sind die, Tessi? Möchtest du Haferflöckchen haben? Ja, Haferflöckchen-Teil? Ja? Gibt's gleich, ne? Ja, ihr auch. Ja, für euch auch, ne? Weil die einfachen Haferflocken sind jetzt nicht mehr euer Ding. Ihr wollt jetzt die kernigen haben, ne? Hm? Ja, wo sind die Marie? Und Schneeweißchen? Na, gleich mal gucken. Ne? Wo hast du deinen Balli? Hat Hein Bollo liegen lassen, ne? Schön macht ihr das. Aber wenigstens immer, wenn ich hier so lang laufe mit den Bällen, kann ich mir die Blumen noch mal angucken. Ne? So fürs Auge schön. Ja. Ja, Kalli, da war ich jetzt schneller, ätsch. Ja, ne? Da kannst du mal gucken. Ne? Ah, ein paar Tomaten gibt's auch noch, ja. Gerade gegossen, ne? Hm? Ihr Säcke. Ihr Brunhilde. Wo ist dein Balli? Na, mal suchen, ne? Ja, such. Alter, sag los. Hoppidi, hoppidi. Er ist schon müde, ne? Ja, er ist schon fleißig gelaufen. Ja, super Schnauzi. Ist super. Ja, mach kipp, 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 Stili. Mach kipp, kipp, kipp. Ja, komm, bevor der Kalli kommt, sonst ist der Kalli mit dem Ball wieder weg, ne? Hm? Heute Vormittag und heute Mittag war das Wetter so schlecht. Jetzt ist das schön. Jetzt muss ich rein ins Haus, weil der kleine Sack ist durch die Hundeklappe reingelaufen. Das habe ich gehört. Und dann klaut der nämlich immer das Katzenfutter. Ah, der ist Schneeweißchen. Boah, die ganze Schüssel hier. Die Spatzen, die Säcke, die fressen wie die Wilden. Nicht, Schnui? Und du sitzt da, ne? Und denkst, wo bleiben die Spatzen, ne? Na, könnte dir so gefallen. Ja, ne? Kalli! Komm raus, du Sack! Ja, ich fülle euch die andere Pfanne auch wieder, ne? Der Sack. Der klaut nämlich immer in Windeseile das Futter von den Katzen, wenn wir hier draußen Balli spielen, ne? Stella! So schön gerade mit der Sonne, ne? Ja, ne? Ja, wir müssen...